Freunde, was geht? Damit ganz herzlich willkommen zu einem neuen Video und Vanessa muss heute Sprichwörter beenden. Wie gut bist du in Sprichwörter kennen? Richtig schlecht. Das kann was werden. Nicht wundern, wir sind hier bei Vanessa zu Hause, deswegen ganzes Setting nicht so geil, aber egal, wir starten mit dem ersten Sprichwort. Und zwar, wo gehobelt wird, da wird geschrubbt. Da wird geschrubbt. Hä? Keine Ahnung. Da fallen Späne. Das bedeutet, dass jede Entscheidung nicht nur Vorteile, sondern auch Nachteile hat. Es gibt keine Situation, in der alles perfekt ist. Aha. Okay. Kindermund tut. Kindermund? Ja, Kindermund tut. Viel Scheiße labern, keine Ahnung. Tut Wahrheit kund. Kinder sind immer ehrlich im Gegensatz zu Erwachsenen und lügen ja nicht. Ach echt? Wusste ich gar nicht. Doch, Kinder sind doch immer voll ehrlich. Naja. Der Fisch stinkt. Das war schon. Und dann kommt noch irgendwas. Ja. Aber schmeckt. Der Fisch stinkt, aber schmeckt. Ja. Nee. Okay. Der Fisch stinkt vom Kopf her. Lieber den Spatz in der Hand als die... Henne. Was? Das kennst du aber. Jetzt wird einfach. Kleider machen. Kleider machen schöner. Keine Ahnung. Leute. Kleider machen Leute. Das heißt, dass es wichtig ist, welches Outfit, also dass deine Kleidung einen ersten Eindruck hervorheben soll. Warum sollte ich das kennen? Das kennt man, okay. Aber wer zuerst kommt? Mathe. Ja. Ja, dein erstes. Aller Anfang ist? Alles schwierig. Fast schwer. Wer A sagt? Sag doch B. Ja, muss auch B sagen. Okay. Übung macht den Meister. Der frühe Vogel fängt den Wurm. Wer nicht wagt, der nicht gewinnt. Alter Vanessa! Lügen haben unsere Beine. Wer im Glashaus sitzt, keine Ahnung. Soll nicht mit Stein werfen. Kennst du? Nee. Okay. Wer zuletzt lacht, ja, das kenne ich, aber irgendwie steht. Wer zuletzt lacht, lacht? Als erstes. Nee. Wer zuletzt lacht, lacht als lacht am besten. Ja. Okay, machen wir noch drei, würde ich sagen, damit ich dran, weil ich kann mich ja viel über Vanessa lustig machen. Aber ich muss das Ganze ja auch erstmal besser können. Was du heute kannst besorgen, das verschiebe nicht auf morgen. Gut. Man soll den Tag nicht vor dem Abend keine Ahnung loben. Gegensätze? Sind sie schon. Digga! Okay, jetzt habe ich mich viel über Vanessa lustig gemacht. Jetzt muss ich auch beweisen hier. Der Ton? Spielt die Musik? Macht die Musik, ja. Macht die Musik? Ey, ich hatte Deutschleistungskurs, komm schon. Eine Hand wäscht. Die andere Hand? Ja. Genau, eine. Es ist nicht alles Gold. Was glänzt? Digga. Ey, kanntest du den nicht? Nein. Ein Apfel am Tag? Oh, ein Apfel am Tag? Es gibt doch das englische Sprichwort, Apple a day, keep a doctor away. Ist es dann, ein Apfel am Tag hält den Doktor weg oder so? Den fern, ja. Fern, okay. Ich kannte nur das englische Sprichwort, obwohl ich ultra shit in Englisch bin. Das Leben ist... Kein Wunschkonzert? Ja. Oder kein Ponyhof, gibt's ja einiges. Reden ist Silber. Schweigen ist Gold. Alles hat ein Ende. Nur die Wurst hat zwei? Ja. Wer anderen eine Grube gräbt? Der fällt selbst hinein. Einbildung ist? Auch eine Bildung? Ja. Alter, was? Viele Köche verderben. Den Brei? Die ja. Den Brei? Wenn sie zwei streiten. Freut sich der Dritte. Alle Wege führen. Oh fuck. Alle Wege führen nach. Ah, schon mal gehört. Nach. Alle Wege führen nach. Nee, nicht Mecker. Oh. Hä? Alle Wege führen nach. Scheiße, Anfangsbuchstabe? R. R? Nein, ich hab schon mal gehört, ich kenne das. Alle Wege führen nach. Keine Ahnung. Oh mein Gott, stimmt. Fuck. Besser spät. Als nie. Ohne Fleiß. Kein Preis. Ehrlich wert. Am längsten.
Aus den Augen. Aus dem Sinn. Wo Rauch ist. Ist. Auf Feuer? Ja. Alter. Wer rastet. Was? Wer rastet? Wer rastet, muss auch rasten? Keine Ahnung, ey. Der rostet. Der rostet? Ja, wer Digga. Rastet, der rostet. Was ist das denn für ein dämliches Sprichwort? Glück auf. Kann man das nicht nur als einzelnes Sprich? Glück auf und dann Liebe irgendwas? Glück ab. Digga, Sprichwörter geben teilweise auch keinen Sinn, Digga. Glückliche Menschen haben. Glückliche Menschen haben. Ist eigentlich auch voll dumm. Ein Herz? Keine Geschichte. Keine Geschichte? Warum haben glückliche Menschen keine Geschichte? Das Glück liegt. Auf dem Weg? Auf der Straße. Oh, ein bisschen. Also, manchmal ist eine Straße auch der Weg. Wer das Glück sucht. Hä? Siehst du, ist dumm, oder? Nee, das macht eigentlich Sinn. Okay, wer das Glück sucht, ja, ich denke nur laut, entweder der wird es halt finden oder er wird es halt nicht finden, weil man sollte Glück meiner Meinung nach nicht suchen, sondern es kommt schon, also, boah, ich sag, der wird es finden. Nee, findet es nicht. Scheiße. Scherben bringen. Glück. Zu großem Glück ist. Zu großem Glück ist. Was? Weiß ich nicht, zu großem Glück ist. Nicht zu trauen. Nicht. Blut ist dicker. Als. Fuck. Warte, Blut. Nicht als Fuck, sondern Blut ist dicker als. Warte, das heißt ja, dass es mit Verwandten. Ist es als Wasser? Ja. Okay. Der Apfel fällt nicht. Weit vom Stamm. In der Familie lernt. Man segeln? Nein. Nee, in der Familie lernt man lieben? Leben. Leben, okay, komm, warte, mach nochmal ein. Letztes, komm. Familie und Freunde sind. Alles? Oh! Nee. Sind wie Sterne am Himmel. Ja, Digga, das ist ja auch so ein 0815-Sport, Digga. Das solltest du aber kennen, ich habe gerade ein paar übersprungen. Wer solche Freunde hat, braucht. Auch keine Feinde. Genau. Freunde kommen und gehen, aber. Familie bleibt. Ja, wahre Freunde bleiben für immer. Ach so. Leben und? Leben lassen. Wer zu spät kommt, den? Den? Den bestraft? Das Leben. Richtig. Wenn das Leben dir Zitronen gibt, mach. Welches Getränk draus? Mach das Limonade? Vanessa, mach die Limonade raus! Ja. Wer die Wahl hat, hat die Qual. Achso. Wer den Pfennig nicht ehrt, ist es. Nicht wert. Ist es Thales. Eigentlich heißt es ja jetzt, wer den Cent nicht wert, ist es Euros nicht wert. Machen wir das letzte Sprichwort. Und zwar in der Kürze. Ich stehe auf dem Schlauch, ich kenn's aber, mir fällt's nicht ein. In der Kürze liegt die. Würze.